Wer im LS22 besonderen Spaß daran hat, schöne Höfe zu kreieren, wird ohne die folgende Mod nicht mehr spielen wollen. Mit dem natürliches Wasser-, Flüsse- und Teiche-Pack kannst du selbst Gewässer anlegen. Sobald du die Mod aktiviert hast, findest du im Baumenü unter Dekoration und Sonstiges Wasserplan. Diese gibt es nicht nur in unglaublich vielen verschiedenen Formen, sondern auch in zwei unterschiedlichen Farben, Blau und Grün. Du kannst also auch entscheiden, ob du lieber einen sauberen See oder einen Tümpel anlegen willst. Als erstes musst du einen Graben ausheben. Nutze dafür das erste Terraforming-Tool. Ich persönlich gehe nach dem Ausheben des Grabens nochmal mit dem Glättungstool darüber, um scharfe Kanten zu vermeiden. Suche dir danach eine passende Bodenstruktur aus. Es bietet sich Matsch, Kies oder Erde an. Wichtig ist, dass du dein Gewässer komplett fertig dekorierst und die Wasserplane als letztes platzierst. Ich lege immer noch einige Steine ins Wasser und verteile Pflanzen am Rand. Sobald du mit dem Ergebnis zufrieden bist, wählst du eine passende Wasserplane aus und platzierst sie. Solltest du mit dem Ergebnis unzufrieden sein, lässt sich die Plane wie jedes andere Objekt ganz einfach löschen.